zur Aufführung von dem Hipp Puppentheater. Dann geht Herr Professor Lapiashvili. Lapiashvili, ja. Und seine Studenten, dass Sie hier sind in Pfaffenhofen. Thank you for coming. Excuse me for the... No, you don't need to send me the thank you because I am from here. I'm Bavarian. I am living in Pfaffenhofen. So I am from Pfaffenhofen. So don't say me thank you why you came to Pfaffenhofen. I am from here. You're from here. It's my house. I'm living here. So thank you that you came. And I have a present from the town to the students. We have for all students cards for the garden show in Pfaffenhofen. What is garden? Garden show. It's a big ticket. I know this, yes. I know. All the students can go. Right. Okay. Thank you. Thank you. That you stay in Pfaffenhofen. Once more. I am from here. I'm living here. Don Quijote mit dem Spitznamen der traurige Ritter. Und das ist mein Freund Sancho. Wer sind Sie? Ich bin José Emanuel de Morales. Écoutez-moi, Captain Black, écoutez-moi. Sancho, merke, den Schweinen darf man nicht die Perlen vor die Nase werfen. Ein Moment.
ist der Ritter und sein Freund. Nein, ihnen geht es gut. Wie? Geht es Ihnen gut? Habt ihr sie geheiligt? Nein, nein, wir haben nichts gemacht. Es scheint, Gott hat sie geheiligt, aber heute sind sie aus dem Spital gegangen. Wie? Was sagt ihr? Sind sie schon gegangen, ihr Blöde? Kommt mir! Wir müssen sie fangen! Kommt mir! Nein, Sancho, merke, solange es die Liebe auf der Welt gibt, werden auch die Ritter sein. Da, hör ich die Hurrageschrei der Ritter! Still! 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 Was habe ich dir gesagt, Sancho? Jetzt ist es Zeit, meinen letzten Tango zu tanzen.